Josef von Eichendorff. Heimkehr. Der Wintermorgen glänzt so klar. Ein Wanderer kommt von Ferne. Ihn schüttelt Frost, es starrt sein Haar. Ihm log die schöne Ferne. Nun endlich will er rasten hier. Er klopft an seines Vaters Tür. Doch tot sind die sonst aufgetan, verwandelt Hof und Habe, und fremde Leute sehen ihn an, als käm er aus dem Grabe. Ihn schauert tief im Herzensgrund, ins Feld eilt er zur selben Stund. Da sang kein Vöglein weit und breit, er lehnt an einem Baume, der schöne Garten lag verschneit, es war ihm wie im Traume, und wie die Morgenglocke klingt, im stillen Feld er niedersinkt. Und als er aufsteht vom Gebet, nicht weiß, wohin sich wenden, ein schöner Jüngling bei ihm steht, fast mild ihn bei den Händen. Komm mit, sollst ruhen nach kurzem Gang. Er folgt, ihn rührt der Stimme Klang. Nun durch die Bergeseinsamkeit sie wie zum Himmel steigen. Kein Glockenklang mehr reicht so weit. Sie sehen im öden Schweigen die Länder hinter sich verblühen. Schon Sterne durch die Wipfel glühen. Der Führer jetzt die Fackel sacht erhebt und schweigend schreitet. Bei ihrem Schein die stille Nacht gleich wie ein Dom sich weitet, wo unsichtbare Hände bauen. Den Wanderer fasst ein heimlich Grauen. Er sprach, was bringt der Wind herauf, so fremden Laut getragen, als hört ich ferner Ströme Lauf, dazwischen Glocken schlagen? Das ist des Nachtgesanges Wehen. Sie loben Gott in stillen Höhen. Der Wanderer drauf, ich kann nicht mehr. Ist's morgen, der so blendet? Was leuchten dort für Länder her? Sein Freund die Fackel wendet. Nun ruh zum letzten Male aus. Wenn du erwachst, sind wir zu Haus.